OpenOffice Text zentrieren. Ich klicke auf die jeweilige Zeile und gehe anschließend auf das Symbol zentriert. Oder ich gehe in die jeweilige Zeile, klicke auf das Menü Format, dann auf Ausrichtung und wähle dann zentriert. Oder ich drücke gleichzeitig Alt und F, dann den Buchstaben T und dann den Buchstaben Z.